Chat, das, was ich euch jetzt erzähle, das hätte ich nie in meinem Leben gedacht, dass das mehrmal passiert oder so. Ich bin da oben am Arbeiten gewesen, und dann kommt meine Mutter in mein Zimmer und sagt: „Yo Adi, also, so junge Leute haben irgendetwas bei dir vors Haus gestellt. Sie haben irgendetwas bei dir vors Haus gestellt, komm runter, komm's holen.“ Und ich so: „Okay, Mann, was ist jetzt das wieder für ein Scheiß?“ Und dann haben die tatsächlich irgendetwas mir vor die Tür gestellt, wo jetzt hier auf dem Balkon ist. Und ich gang das jetzt holen. Sind ihr ready, Chat? Ich muss durchs Fenster rausgehen, weil die Tür hinten ist zugestellt mit Stativ und so. Aber ich gang es jetzt sogar holen. Also Zähne, wenn die nicht auch durchs Fenster rausgehen, oder? 4 bis 6 Wochen später. Ich hasse! Ich hasse! Bro! Das ist nass! Das ist nass unten. Die haben mir ein fucking Kürbis vor die Haustür gestellt. Aber nicht irgendein Kürbis. Sie haben sich so gedacht, yo, der Kürbis, der hat den hässlichsten Hut von allen Zeiten. Irgendein Migo-Hut, den du an jedem Fest bekommst. Besser als deine Fake Louis Vuitton Maske. Erstens, die Maske ist hässlich, und zweitens, meine Louis Vuitton Maske ist real. Und dann da hinten noch draufgeschrieben: „Hallo Adi, rasier die Schnauze.“ Ja, ich habe einen Kürbis. Das ist cool. Oha. Oha. Diese anderen Halloween-Vibes, Digga. Sie haben ein Video dazu gemacht, wo sie anscheinend das Ganze gefilmt haben, wie sie den Kürbis in mein Haus gebracht haben. Der Adi Totoro als Kürbis. Da sehen wir anscheinend schon den Kürbis, wie sie den gemacht haben. Sie haben den Kürbis vor meine Haustür gelegt. Ich hoffe jetzt einfach mal, dass ich das Video ganz schauen kann. Aber der Timmy Time nicht meine Adresse leakt. Wahrscheinlich hat er so gefilmt, oh, da wohnt der Adi Totoro, Kürbis, geht vorbei. Geht in seinen Garten und gumpet auf dem Trampolin. So ein Ding ist das gewesen. Ich bin gespannt, let's go. Und damit ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Wie ihr seht, habe ich ganz viele Leute heute dabei, und zwar eigentlich ein Kürbis und noch mehr Kürbis, denn Der hat ja so viel Kürbis. Wir schnitzen heute Kürbis. Da sitzt übrigens noch Danja. Hast du den Kompi angemacht? Er ist Anja. Also weißt du, wegen Anja. Das da hinten sind ihre Skizzen zu den Schweizer YouTuber. Sie schnitzen jeden Schweizer YouTuber. Okay, das wird wild. Maelo, Maelo, die machen sie safe hässlich. Man kann mal schauen, ob man es ein bisschen roter kann, wer was darstellt. Also sie schnitzt zuerst mal einen Schweizer YouTuber, ich schnitze den Schweizer YouTuber und dann schauen wir, ob das gut aussieht. Und sonst schnitzen wir nochmal. Chat, wann haben die das letzte Mal einen Kürbis geschnitzt? Ich habe safe das letzte Mal einen Kürbis geschnitzt vor etwa 8 Jahren, 9 Jahren, 10 Jahren, 11 Jahren. So Primarschule oder so. Also, der ist für dich. Ich weiß schon, was aus dem wird. So ein richtig hässliches. Du bekommst kleine Messer. Das ist meine. Das ist meine, oder? Bitte. Achtung, fertig. Pass auf. Ja, komm, die machen sich die Hände kaputt. Was, ich bin gerade am Schnitzen, als ob du jetzt gerade den Stream schaust und am Schnitzen bist. Oha, Maschallah. Perle. Ich bin gerade hüb. Alter, es sieht hure satisfying aus. Ey, Chat, wie stehen eigentlich so zur Kürbissuppe? Fühle ich, also Kürbissuppe wirklich einfach etwas vom Geilsten. Was. Und Kürbis in so Schnitzel schneiden, ein bisschen Öl drüber und dann in den Ofen reingehen. Feierst du eigentlich Halloween? Oder was, wie findest du Halloween? Ich bin Ich bin das letzte Mal in Wien gesehen, in der Ferien. Und da habe ich so gesagt: „Hello, Wien.“ voll nicht damit aufgewachsen, weißt Ich eigentlich auch nicht. Erst seit so 5 Jahren. Nein, ey, Halloween ist Leben, Mann. Feiert ihr Halloween? Oder Nope. Also wirklich, mit Halloween kann ich auch nichts anfangen. Wenn ihr in der Schweiz wohnt, was ich annehme, wie findet ihr Halloween? Schreibt es mir mal auf Insta oder halt in den Kommentaren. Schreibt es einfach. Ich habe Angst, dass ich mir den Finger schneide und es gibt einen riesen Clickbait. Ich hätte jetzt schon Bock zum ein bisschen Kürbis schnitzen. Alter, das wäre hure geil. Bitte schneid dir den Finger ab. Anja ist vorhin extra nochmal bei Kette holen, wo man nicht mal sieht im Video, dass sie Oh, drin eine hat. Liebe Kette, sie ist so schön gesehen und man sieht es Das ist so einfach nicht. schön. Der hat keinen Plan, gell? Der Timmy, der hat keinen Plan, was er macht. Ich hab's jetzt schon verkackt. So, jetzt wirklich das Wagen. So der erste Stich, da musst du schön filmen, gell? Das bin ich. Ja, da werde ich fabriziert. Das bin ich. So bin ich entstanden. Das ist nicht Sex gewesen, er hat mich geschnitzt. Oh, try hard. Ich fühle mich wie einer, der gerade einen Kürbis aufschlitzt. Ah, das Das mache ich das ist oh, völlig unnötig. Ah, die Schnauze wäre noch ein bisschen besser. Jo, sobald du einmal das Wort Schnauze sagst, wissen es Jo. eh alle. Mann, der Schnauze sieht zum Kotzen aus, Alter. Der Schnauz sieht wirklich zum Kotzen aus. Aber der erkennt man. Come on, also wenn ihr den nicht erkennt, dann Ja, Bro, also das hat mein Gesicht. Timmy, also weißt du, ein bisschen Mühe hättest du dir können geben. So. Also da hättest du jetzt wirklich mich können fragen und ich hätte es nicht erkannt. Aber ey, I appreciate the effort. Du hast es probiert. So, ich meine, das erste YouTube-Video ist nie gut. Und auch der erste Kürbis ist nie gut. Es ist immer das Gleiche. Dann tut mir echt leid. Dann müssen wir doch mal ein bisschen informieren in der Schweiz. Sieht aus wie ein richtiger Spaß. Der erste Sex ist nie gut. Real Talk. Elia, willst du noch ein bisschen so die Sexthemen reinbringen? Auch für die Quote? Können wir machen. Erster Sex ist nie gut. Ja, wir spulen mal ein bisschen vor. Chat, was wird das? Warte jetzt. Was? Was soll das sein? Milo. 1:1 Nati Style. 1:1. Nati Also, wir Style. haben am Anfang ein bisschen eine andere Idee gehabt von diesem Video. Die Idee ist ein bisschen abgeändert worden. Das ist der Adi. Aha. Das nennt man Nati Style. Ganz klar, sagt man. Den wollen wir am Adi vorbeibringen. Deshalb, wir haben jetzt zwar noch zwei Kürbis, wir wissen aber nicht, was wir mit denen machen. Er hat mir geschrieben gehabt, an dem Tag, hat er mir einfach auf Insta geschrieben: „Bro, bist du daheim?“ Dann ich so: „Ja, bin am Arbeiten.“ Dann er so: „Gut.“ Ich so: „Okay.“ Der kommt safe vorbei und jetzt kommt Trampolin oder irgend so etwas. Also, eigentlich bin ich gerade voll in meiner Pause am Müsli essen. Schmeckt eigentlich echt gut. Aber der Adi hat geschrieben. Wir haben geschrieben: „Ey, ciao Jetzt bin ich gespannt. Ich habe das geschrieben. Adi, was machst du in der nächsten Stunde?“ Er hat geschrieben: „Ich bin am Worken.“ Eigentlich bin ich nicht am Worken gewesen, eigentlich bin ich am Twerken gewesen. I'm not gonna lie. Uff, ich weiß nicht, was ich da zurückgeschrieben. Sollen wir schreiben: „Jo, wir kommen vorbei?“ Oder sollen wir schreiben: „Jo, vielleicht sieht man sich ja?“ Oder sollen wir einfach sagen, Ja, wieso fragt er echt, als ob ich nicht gewusst habe, dass irgendetwas ist, Mann? Schreiben? Soll ich einfach schreiben: „Perfekt?“ Das wäre so richtig so eine Antwort. Ah. Oh ja, stimmt. Perfekt. So, einfach so eine richtige Scheißantwort, wo ich echt so gewusst habe, so, ah ja. Also, liebe Leute, es sieht so aus. Wir haben jetzt beide unsere Kürbis. Aha. Wir räumen jetzt auf. Mit dem Adi haben wir geschrieben, er ist daheim, aber er weiß nicht, dass wir Er wohnt bei mir in der Nähe, das muss man sagen. Er ist jetzt da nicht irgendwie 1000 Jahre travelled. Kommen und er wird wahrscheinlich auch nicht wissen, dass wir dort sind. Das heisst, das sind sehr gute Voraussetzungen. Das ist unser Kürbis. Jetzt bitte mal mein Dorf liken, bitte liket mein Dorf. Wir zeigen euch die noch mal in richtig tollen Beauty-Shots, die Anja wird machen. Also, wir fangen mal an. Können wir so Wir Transition machen so. Achtung. 3, 2, 1. Ja, der Hut ist wirklich, also der Hut, der hat wirklich auch einfach mich besser gemacht. Liebe Leute, wir sitzen jetzt hier mit dem Adi und mit der Nati und mit jemandem, der gerade Blüten hat. Wir bringen das jetzt noch kurz am Adi vor die Tür. Adi, falls du das siehst, es tut mir hure leid. Anja, was sagst du zu unserem tollen Video? Ja, voll! Sie ist begeistert. Ja. Also wir haben hinten drauf noch geschrieben: „Adi, rasier deinen Schnauz.“ So, jo. Es sieht halt einfach scheiße aus, ganz ehrlich. Ja, es, Ich bin nachher nicht mehr dabei, das heisst. Du musst jetzt zum Tschüss sagen. Sie hat Angst gehabt, zu mir ins Dorf zu kommen. Wahrscheinlich. Ich mich immer am Schluss allein da sitzen. Du läufst immer raus. Also gut, dann lauf. Jedes Mal so. Lauf. Ey, sie redet, Chat, für die, die das nicht kennen, sie redet wirklich dieses andere Baselbieterdeutsch. „Du bleibst immer da sitzen. Hör auf reden. Also, wir schauen jetzt das Video mal weiter. Dann sind wir los. Jetzt bin ich gespannt. Liebe Leute, wir sind gerade auf dem Weg. Wir sitzen im Auto in Anführungszeichen. Hey, es sind Die sind mit so einem kleinen Dingsbums-Kerli, weil die können ohne Auto fahren, mit so einem huren Tuckeli sind die in mein Dorf gefahren. Was für Legends. Es ist einfach nur cringe, was wir gerade machen. Und ja, sehr gut. Was sagst du? Boah, Szene, wer kennt das? Heftiger Beat, Bro. Ja, da erstmal Dorf liegen, okay, im Dorf liegt, was will ich machen? Alter, Adi, es tut mir leid, ich glaube, deine Beim Adi vor dem Haus. Ich kann nicht wollen filmen wegen Privatleben und so. Mutter hat uns gerade angeschaut. Ich habe einen Kollegen geschickt zum Zahn stellen, weil halt, falls du mich siehst, halt scheiße, und weißt halt schon, dass ich das Video gemacht habe. Er läuft einfach an deine Mutter durch, stell dich über an, Alter. Ey, meine Mutter hat mir so erzählt gehabt, es ist irgendwie so von außen gewesen und dann ist irgendein Bub bei uns vom Haus gewesen und Er hat irgendwie den Kürbis angestellt, aber ich glaube, er hat Angst gehabt, dass meine Mama irgendetwas Böses sagt. Und dann hat er auch den Kürbis wieder genommen und sie ist wieder abgehauen. Hey, Kuss. Was soll ich noch sagen? Eigentlich nicht mehr. Wir fahren jetzt wieder zurück. Du hast schwer gewünscht gerade am Moment. Und wie ist es gelaufen? Hey, sehr gut. Aber er weiß nicht, dass es von mir ist, oder? Nein, ich habe nicht gesagt, dass es. Ich glaube, der rechts heisst Loik. Meine Mama hat so gesagt, kennst du einen Loik? Bro, ich habe gewusst, dass es höchstwahrscheinlich von ihm ist, aber ich weiß schon gerne mal mit dem Kerl rumgefahren, Real Talk. Bei denen ist. Okay, gut. Ey, ich habe noch nie im Leben so ein cringes Video gemacht, echt jetzt. Es tut mir Hey, das verdammt leid. find ich ein mega geiles Video. Zum React auch mega geil. Ich glaube, ihr versteht kein Wort, weil es so innen so laut ist. Das ist einfach nicht. Also, wir sind jetzt ein bisschen weiter weg. Affi, du hast das Ding angelegt. Was hat sie gesagt? Sie hat einfach gefragt, ob sie den Adi holen oder nicht. Ja? Meine Mom, die müssen wissen, meine Mom ist so mein Bodyguard. Wenn irgendjemand vor das Haus kommt, dann geht erstmal meine Mom raus und dann wird erstmal abgeklärt, was Sache ist. Sind schon alles gut gelaufen bei dir? Ja. Also der Kürbis, den wir angefahren sind, also er hat nach zumindest was ausgestellt und jetzt ist er halt weg. Also wir sind nochmal durchgefahren und ja, wir haben es wahrscheinlich eh schon gesehen. Und warum wird das immer näher? Hä? Ey, man muss sagen, er hat es gut geschnitten, man hat nichts gesehen gehabt. Wir sind jetzt gerade zurückgekommen vom Voll gut so gefaked. Egal, ich könnte Cool, mich cool. umgezogen haben. Du hast dich umgezogen. Und Ohrringe gemacht haben. Und Ohrringe hast du auch reingemacht. Ist realistisch. Könnte wirklich passiert sein. Ist es eigentlich seine Freundin und ist es seine Schwester? So, wir sind jetzt wieder zurück. Es sind ein paar Tage vergangen. Der Kürbis ist, wie gesagt, beim Adi vor der Haustür gestanden. Wir haben das jetzt aber nicht gefilmt, weil es einfach respektlos gewesen wäre. Es ist vielleicht ein bisschen chaotisch gewesen, weil irgendwie alles drin vorgekommen ist und irgendwie doch nicht. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Ja? Gefallen hat, halt ein Like da lassen. Ja, und abonniert doch den Abonnieren Kanal. und die Glocke aktivieren. Chat, an der Stelle kann man einfach wieder mal sagen, Szene ist einfach Baselbiet. Like ist da. Kommentiert immer noch etwas. Hure Scheiß Kürbis. Man muss auch mal nett sein im Leben, man kann nicht immer nur haten. Der Kürbis lasse ich jetzt dort hinten stehen, bis er verwelkt, dann schieße ich ihn in den Kompost und dann war's es auch wieder gesehen. Von Halloween 2020. My heart went My heart just got stuck between.